Wir sind immer noch im Outdoor-Kochfieber und heute, 2 Wochen vor Ostern, machen wir ein Osterbrot. Wir haben die Zutaten schon vorbereitet. Mehl, Salz, Zucker, Orangat, Zitronat, Rosinen und Marzipan. Gerne auch ein bisschen eingelegt in Osterwasser. Öl brauchen wir dazu und Thomas wird jetzt gleich den Vorteig dazu machen. Ein bisschen Hefe schon mal in so eine Mehlmulde reinbröseln. Dann kommt von dem warmen Wasser, was wir vorbereitet haben, ein Schluck dazu. Ein Schluck ist eine typische Gastroeinheit. Und auf jeden Fall eine Prise Zucker, dass die Hefe auch ein bisschen was zum Verarbeiten hat. Das erstmal nur so, dass sich die Hefe auflöst und ein kleiner Hefevorteig, Hefestück entsteht. Das dann ein bisschen ruhen lassen und dann lasst euch überraschen, was das draus wird aus dem Ganzen. Dieses Rezept funktioniert natürlich genauso gut in der heimischen Küche mit Gas, Elektro, Umluftbackofen. Das Rezept dafür findet ihr auch schon auf unserem Blog unter Outdoor Hochgenuss. Und wir halten euch auf dem Laufenden, freuen uns natürlich auch, wenn ihr uns eure Erfolge oder Nach-Cooking-Aktivitäten zeigt. Bis dann, schönes Wochenende.